Weißt du, normalerweise, wenn wir uns hier in unserer Analyse ansehen, wie Dinge funktionieren, dann erwarten wir ja immer so eine gewisse Präzision. Mhm, absolut. Also wie bei einem Motor, ne? Wenn das Auto nicht anspringt, dann schaust du unter die Motorhaube, findest das gerissene Kabel, tauscht es aus und zack, der Motor läuft wieder. Genau. Das ist dann eine sehr einfache, lineare Ursache-Wirkungsgleichung. Richtig, aber heute betreten wir ein Feld, das vielleicht das größte Ziel der Menschheit überhaupt ist. Und zwar das Thema Glück. Oh ja. Und da fehlt uns dieser einfache Bauplan halt völlig. Komplett. Wir blicken da auf eine psychologische Landschaft, die unfassbar komplex ist. Da funktioniert so ein Diagnosewerkzeug nach Schema F einfach nicht mehr. Weil wir es hier eben mit einem System zu tun haben, das von unsichtbaren Strömen, von neurobiologischen Prozessen und tiefen Verhaltensmustern gesteuert wird. Mhm. Es ist quasi ein trübes Gewässer, wenn man versucht, Glück auf eine simple Formel herunterzubrechen. Und genau in dieses trübe Gewässer tauchen wir heute tief ein. Schön, dass du wieder dabei bist bei unserer heutigen Analyse. Hallo auch von mir. Unsere Mission heute ist es nämlich herauszufinden, ob Glück tatsächlich nur blinder Zufall ist oder ob es da eine Architektur gibt, die wir verstehen können. Was wird spannend? Und die Quelle, die uns heute vorliegt, ist super interessant. Das ist ein Text, der strukturell fast so wirkt, als stamme er direkt aus einem Deutsch-Podcast B1, B2. Ja, die Sprache ist sehr reduziert, sehr unverschnörkelt. Genau. Und diese sprachliche Einfachheit ist eigentlich ein brillanter Filter, weil er diese hochkomplexen psychologischen Konzepte entkernt und uns zwingt, uns auf das absolute Fundament zu konzentrieren. Und was dieser Ansatz extrem gut macht, ist diese sofortige, strikte Trennung von äußeren Umständen und inneren Prozessen. Erklär das mal kurz genauer. Also auf der einen Seite haben wir materielle Gegebenheiten. Geld, Status, Besitz. Mhm. Und auf der anderen Seite stehen unsere kognitiven Prozesse, also wie wir die Welt wahrnehmen. Mhm. Und die These ist, der wahre Hebel für Glück liegt fast ausschließlich im inneren Prozess. Wobei, da muss ich das Ganze direkt mal in die Realität übersetzen. Wenn Leute an Glück denken, mich absolut eingeschlossen, dann taucht doch unweigerlich das Thema finanzielle Sicherheit auf, oder? Natürlich. Und die vorliegenden Überlegungen wischen das ja auch nicht naiv beiseite. Eben. Es wird ganz klar anerkannt, wir brauchen Geld für die absoluten Grundlagen. Essen, eine Wohnung, Kleidung. Absolut. Wenn das fehlt, ist dein Nervensystem im permanenten Überlebensmodus. Aber dann, und das fand ich krass, kommt dieser harte Kontrast im Text. Genau. Wir stoßen da auf das, was die Forschung die hedonistische Adaption nennt. Oder auch die hedonistische Tretmühle. Tretmühle trifft es gut. Weißt du, es gibt unzählige Beispiele von Menschen, die enorm reich sind. Die physischen Grundbedürfnisse sind massiv übererfüllt. Mhm. Aber trotzdem zeigen sie alle Symptome tiefer Unzufriedenheit. Sie sind chronisch gestresst, arbeiten unfassbar viel und haben ironischerweise gar keine Zeit mehr für Familie oder Ruhe. Ja, materieller Überfluss korreliert ab einem bestimmten Punkt einfach null mit Lebensglück. Richtig. Mir ist dazu eine Analogie eingefallen beim Lesen. Ich finde, Geld ist letztendlich wie Sauerstoff. Oh, guter Vergleich. Wenn du unter Wasser bist und keinen Sauerstoff hast, ist das absolut das Einzige, woran du denken kannst. Es ist existenziell, Klar, du brauchst es zum Überleben. aber sobald du an der Oberfläche bist und normal atmen kannst, macht dich 1 Million Mal mehr Sauerstoff nicht 1 Million Mal glücklicher. Stimmt. Du hast dann genug zum Atmen, aber du musst immer noch selbst entscheiden, in welche Richtung du schwimmst. Das ist ein sehr präzises Bild. Die Neurobiologie stützt das auch komplett. Wirklich? Ja. Unser Gehirn ist schlichtweg nicht darauf ausgelegt, einen kontinuierlichen Zustand von Glück allein durch materielle Ressourcen aufrechtzuerhalten. Es gewöhnt sich halt dran, ne? Extrem schnell sogar.
an das größere Auto, das teurere Haus. Das faszinierende Gegengewicht aus dem Text ist ja der Mensch, der finanziell vielleicht gerade so über die Runden kommt, aber mental total robust ist. Genau, jemand, der täglich lacht, gute Freunde hat. Das zeigt ja eigentlich, Glück entsteht nicht im Portemonnaie, sondern im Kopf. In der präfrontalen Rinde, um genau zu sein. Hier muss ich aber mal kurz Gegenwind geben. Gern, hau raus. Weil, wenn wir ehrlich sind, niemand hat doch ein perfektes Leben. Das stimmt. Jeder hat phasenweise massive Probleme. Gesundheit, Familie, Job. Wie soll man denn da bitte durchs Leben gehen und sich eine innere Zufriedenheit bewahren, wenn einem das Wasser sprichwörtlich bis zum Hals steht? Das ist eine sehr berechtigte Frage. Diese Idee, sich in Krisen einfach auf das Positive zu fokussieren, das klingt für mich schnell nach so einer toxischen Positivität. Nach Realitätsverweigerung. Und diese Skepsis ist extrem wichtig. Genau hier wird nämlich psychologische Resilienz oft mit oberflächlichem Schönreden verwechselt. Eben. Es geht absolut nicht darum, sich die Welt künstlich rosa zu malen oder echte Schicksalsschläge zu ignorieren. Das wäre psychologisch fatal. Okay, aber was ist denn die Strategie aus dem Text? Es geht um den Wechsel von einem passiven in einen aktiven Zustand. Wenn wir von Problemen überwältigt werden, bleiben wir oft in der Problemanalyse stecken. Man grübelt und grübelt. Genau. Glücklichere Menschen ignorieren das Schlechte nicht. Aber sie stellen sich eine ganz gezielte, handlungsorientierte Frage. Ah, du meinst diese Leitfrage, was kann ich heute besser machen? Exakt. Und warum ist ein so simpler Satz so mächtig? Dafür müssen wir kurz in die Funktionsweise unseres Gehirns schauen. Wenn wir passiv über ein Problem grübeln, ist primär unsere Amygdala aktiv, das Angstzentrum. Okay, das heißt, wir fühlen uns ausgeliefert, Cortisol steigt? Richtig. Wenn du dir aber die Frage stellst, was ist der kleinste Schritt, den ich heute tun kann, dann zwingst du dein Gehirn, Energie in den präfrontalen Kortex zu leiten. Ah, das ist der Bereich für Logik und Planung, oder? Ganz genau. Du holst dir die Kontrolle zurück. Das Gefühl der Ohnmacht weicht einem Gefühl der Selbstwirksamkeit. Das leuchtet ein. Das heißt, wenn der Sauerstoff reicht, wir aber trotzdem unglücklich sind, liegt das oft an dieser Ohnmacht. Sehr oft. Wenn wir diese Kontrolle zurückhaben, worauf richten wir dann den Fokus? Laut Analyse ja nicht auf den nächsten Karrieresprung. Nein, überhaupt nicht. Die Antwort klingt fast schon provozierend simpel. Auf die winzigen Dinge. Auf Dankbarkeit. Ja, Dankbarkeit, das wird ja oft als etwas sehr Esoterisches abgetan. Wird es ja. Aber aus Sicht der Verhaltenstherapie ist es einer der schärfsten Hebel, um unser Gehirn umzuprogrammieren. Die Beispiele im Text sind ja fast mikroskopisch klein. Ein Spaziergang, ein Lächeln, ein guter Kaffee. Keine Lebenslaufmeilensteine. Genau. Warum liegt laut der Forschung in diesen Mikromomenten so ein enormer Wert? Um das zu beantworten, müssen wir unseren größten Gegner kennen. Unseren eigenen evolutionären Bauplan. Oh, okay. Unser Gehirn hat einen sogenannten Negativity Bias, eine negative Verzerrung. Weil unsere Vorfahren in der Steppe eher auf den Säbelzahntiger achten mussten als auf den schönen Sonnenuntergang? Ganz genau. Wer immer nach Gefahren Ausschau hielt, hat überlebt. Macht Sinn. Heute gibt es diese Tiger nicht mehr, aber unser Gehirn scannt immer noch permanent nach dem, was fehlt. Es will immer mehr. Mehr Sicherheit, mehr Geld. Und das macht uns individuell unglücklich. Das heißt, Dankbarkeit ist nicht einfach nur höflich Danke sagen, sondern wir überschreiben aktiv unsere Werkseinstellung. Perfekt zusammengefasst. Du zwingst dein Gehirn, Pfade zu nutzen, die registrieren, was schon im Überfluss da ist. Krass. Das verändert die komplette Neurochemie. Wenn wir immer nur Dingen hinterherjagen, feuert das Dopaminsystem. Dopamin sagt immer, was kommt als nächstes? Und wenn wir den Kaffee genießen? Dann schüttet das Gehirn Serotonin und Oxytocin aus. Die Moleküle der tiefen Zufriedenheit. Sie signalisieren dem Nervensystem, du bist sicher, es ist genug. Wow.
Dopamin hält uns also auf dem Laufband und Serotonin erlaubt uns abzusteigen? Genau dieses Bild. Das führt mich direkt zu einem weiteren Bereich. Wir haben ja jetzt viel über Gedanken gesprochen, aber wir sind ja keine Gehirne in einem Einmachglas. Gott sei Dank nicht. Wir haben einen Körper und der Text ist da herrlich pragmatisch. Bewegung, Schlaf, Musik. Lass uns das mal entpacken. Gerne. Das wird oft völlig vernachlässigt, wenn es um mentale Gesundheit geht. Ja, also wenn jemand sagt, geh spazieren, dann wird der Kopf frei. Das klingt wie so ein Kalenderspruch. Was passiert da neuronal wirklich? Eine ganze Menge. Zunächst bauen wir durch die körperliche Anstrengung akut Cortisol und Adrenalin ab. Also die Stresshormone. Genau. Aber es gibt noch einen viel subtileren Mechanismus, den sogenannten Optic Flow. Optic Flow? Ja. Wenn wir uns vorwärts durch den Raum bewegen, ziehen visuelle Reize an unseren Augen vorbei. Das signalisiert der Amygdala, dass wir uns vorwärts bewegen und nicht starr vor Schreck sind. Ah, das beruhigt also das System. Massiv. Und allein die Rechts-Links-Bewegung der Beine sorgt für eine bilaterale Stimulation der Gehirnhälften. Das löst emotionale Blockaden. Das erklärt, warum man nach dem Spaziergang oft plötzlich Lösungen für Probleme sieht. Und wie ist das beim Schlaf? Schlaf ist nicht nur ein Standby-Modus. Das ist eine hochaktive Wartungsphase. Wenn ich zu wenig schlafe, habe ich schlechte Laune. Aber was geht da physisch kaputt? Die funktionale Verbindung zwischen der Amygdala, dem emotionalen Gaspedal und dem präfrontalen Kortex, unserer rationalen Bremse, wird quasi durchtrennt. Oha, die Bremse fällt komplett aus. Komplett. Ohne Schlaf feuert die Amygdala bei der kleinsten Provokation und das logische Zentrum kann es nicht mehr regulieren. Deshalb werden wir impulsiv und interpretieren alles als Bedrohung. Ganz genau. Emotionale Belastbarkeit ohne Schlaf ist neurobiologisch unmöglich. Der dritte physische Hebel aus dem Text ist Musik. Ich nutze das oft wie eine externe Fernbedienung für meine Gefühle. Ich drücke Play und mein Zustand ändert sich in Sekunden. Wie geht das? Musik ist ein unfassbar starker Stimulus. Sie aktiviert weite Teile des Gehirns simultan. Der entscheidende Begriff ist Entrainment. Rhythmus-Synchronisation. Genau. Unser Körper passt seine inneren Rhythmen wie den Herzschlag an externe dominante Rhythmen an. Langsame Musik beruhigt den Puls. Treibende Beats bereiten auf Aktion vor. Musik umgeht also den Intellekt völlig? Und greift direkt auf unser emotionales System zu. Ein extrem effizientes Werkzeug. Okay, wir haben jetzt den inneren Kosmos, also Körper und Geist, analysiert, aber wir existieren ja nicht im luftleeren Raum. Nein, wir sind hochsoziale Wesen. Der Text stellt hier einen starken Kontrast auf. Wahre Freundschaften versus die digitale Illusion des Internets. Das ist vielleicht der wichtigste Knotenpunkt in der modernen Psychologie. Echte Freunde geben uns Sicherheit. Aber dann warnt der Text vor dem Vergleichen im Internet. Da muss ich wieder einhaken. Nur zu. Ist Vergleichen nicht etwas zutiefst Menschliches? Unsere Vorfahren mussten doch wissen, wo sie in der Sippe stehen, um nicht ausgestoßen zu werden? Hervorragender Punkt. Und er berührt das Konzept des evolutionären Mismatch. Okay, erklär mal. Du hast recht, Vergleichen ist fest verdrahtet. Aber wir sind evolutionär programmiert, uns mit einer Sippe von 50 oder 100 Menschen zu vergleichen. Und bei denen kannten wir alles. Genau. Wir sahen den erfolgreichen Jäger, aber wir sahen auch, wenn der krank wurde oder einen Fehler gemacht hat. Wir kannten das ungeschönte Spektrum der Realität. Und im Internet sehen wir nur den polierten Ausschnitt. Richtig. Soziale Medien brechen diesen Mechanismus. Wir vergleichen uns mit kuratierten Highlight-Reels von Millionen von Menschen. Wir vergleichen also unser eigenes, chaotisches, hinter den Kulissen Leben mit dem perfekten Bühnenauftritt der anderen. Und unser steinzeitliches Gehirn versteht diesen Kontext nicht. Es denkt einfach, alle anderen sind erfolgreicher und glücklicher als ich.
ich versage. Das ist echt fatal. Und um das zu lösen, liefert die Analyse diesen einen Leitsatz. Vergleiche dich lieber mit dir selbst. Bin ich heute ein bisschen besser als gestern? Ein Satz, der psychologisch pure Befreiung ist. Er verschiebt den Maßstab von außen nach innen. Locus of Control, oder? Genau, der interne Locus of Control. Das heißt, ich mache mein Glück nicht mehr abhängig von einem Spiel im Internet, das ich eh nicht gewinnen kann. Richtig. Du machst dein Belohnungssystem abhängig von Dingen, die in deiner Hand liegen. Das Gehirn reagiert auf persönlichen Fortschritt mit extremer Befriedigung. Und dieser Fortschritt führt uns zum letzten Punkt: Lernen und Wachstum. Der Text nennt ja explizites Sprachenlernen, so wie im Deutsch-Podcast B1, B2. Jedes neue Wort ist ein kleiner Erfolg. Warum macht Lernen glücklich? Weil unser Gehirn eine Vorhersagemaschine ist, die sich nach Reizen sehnt. Wenn wir immer nur in der Komfortzone bleiben, wird das Gehirn träge. Autopilot. Lernen wir aber was Neues, eine Sprache, ein Instrument, erzwingen wir Neuroplastizität. Das Gehirn baut neue Autobahnen. Ja. Und jede kleine Hürde, die wir nehmen, bringt uns einen Tropfen Dopamin. Aber eben kein hohles Social-Media-Dopamin, sondern tief befriedigendes, das an Wachstum gekoppelt ist. Wenn ich das jetzt alles zusammenziehe, ergibt das ein klares Bild. Glück ist nicht der Lottogewinn. Auf keinen Fall. Es ist eher wie der Zinseszins bei einer Bank. Das exponentielle Wachstum von winzigen täglichen Entscheidungen. Eine perfekte Zusammenfassung. Es ist die Entscheidung, beim Stress lösungsorientiert zu fragen, was kann ich tun? Dem Körper Schlaf zu gönnen. Den Kaffee bewusst zu trinken. Genau. Und sich vom toxischen Internetvergleich abzuwenden und den eigenen kleinen Fortschritt zu feiern. Das Glück ist also eigentlich eine Frage der Wahrnehmung im heutigen Tag. Und genau da möchte ich dir, der uns gerade zuhört, noch einen finalen Gedanken mitgeben. Sehr gerne. Wir haben ja gesehen, wie sehr uns diese perfekten Internetbilder scheiden. Was würde also passieren, wenn du ab heute deinen eigenen, komplett privaten, mentalen Social-Media-Feed erstellst? Wie meinst du das? Ein Feed, der nur in deinem Kopf existiert. Stell dir vor, du postest da jeden Abend vor dem Einschlafen nur 3 winzige, schöne Dinge, die dir heute passiert sind. Ohne dass jemand zuschaut. Genau, niemand wird das hier sehen. Keine Likes, keine Kommentare. Es geht nur um dich. Würde sich deine innere Ruhe und dein Lebensglück vielleicht schon morgen verändern, wenn du aufhörst, das Leben der anderen zu betrachten und anfängst, dein eigenes wirklich zu sehen? Ein wunderschöner Gedanke zum Abschluss. Danke für diese tiefe Analyse heute. Und an dich da draußen, nimm diesen Gedanken mit in deinen Tag. Wir hören uns bei der nächsten Analyse.